Heute werde ich euch mal zeigen, wie ihr selber schnell und einfach Moos-Ostereier erstellen könnt. Ja, und als Basis werde ich diese alten Ostereier verwenden. Alternativ könnt ihr dafür dann auch Styropor-Ostereier nehmen. Aber ich muss jetzt auch mal ehrlich sagen, dass mir hier diese alten Ostereier nicht mehr wirklich gefallen. Aber warum entsorgen, wenn man daraus wiederum ja was Neues erstellen kann? Ja, und auf meinem Arbeitstisch befindet sich jetzt Plattenmoos. Und dieses Plattenmoos wird jetzt um die Ostereier drumherum gelegt werden. Nehmt einfach so viel Plattenmoos, ja je nachdem, wie groß ihr so ein Osterei gerne haben möchtet. Dann habe ich jetzt hier schon einen farbigen Bindedraht liegen. Die Farbe bleibt jetzt natürlich jedem selbst überlassen. Ich hatte erst darüber nachgedacht, einen schwarzen Bindedraht zu verwenden, aber andererseits, das darf ja auch ruhig ein bisschen bunt sein. So, jetzt machen wir den hier mal dran. Ich verfriere mir den mal eben miteinander. Kleinen Moment. Ich lasse jetzt hier mal ein gutes Stückchen vom Anfang hinausschauen. Eventuell finde ich den ja gleich wieder und kann das Ende von meinem Draht hier wieder dran befestigen. Ne? Gucken wir mal. Ja, und das wird jetzt hier um mein Osterei festgewickelt werden, beziehungsweise das Plattenmoos wird festgewickelt werden. Man kann das im Laufe des Erstellens auch immer wieder neu ausformen. Oder man nimmt sogar noch Plattenmoos hinzu, wenn man jetzt sagt, ich will das jetzt doch noch einen Tacken größer haben. Meinen Bindedraht schneide ich nun ab und verfriere mir den an den Anfang meines Drahtes. Ich hatte halt jetzt Glück gehabt, dass ich den Anfang halt immer ja im Auge behalten konnte. Ich verwebe jetzt die beiden Enden miteinander. So, einen Moment. Überschüssigen Draht schneide ich jetzt auch mal ab. Zack. Und den Anfang des Drahtes und auch das Ende stecke ich jetzt ganz entspannt in das Moos hinein. Ja, und auf die Art und Weise werden jetzt diese beiden Ostereier auch erstellt werden. Was man jetzt auch noch hätte überlegen können, man hätte hier den Draht enden lassen können und zack, man hätte dann schon eine Schlaufe daran zum Aufhängen. Aber meine Ostereier sollen definitiv nicht aufgehangen werden. So, ich glaube, ich nehme aber jetzt mal einen andersfarbigen Bindedraht. Hatte ich mir schon bereitgelegt. Der hier, der ist so, ich sag mal so zart lila stichig. Und da ist ein kleiner Fussel dran, mal eben abmachen. Oh je, ich muss mir hier mal eben den Anfang raussuchen. Ja, wo ist er denn? Wer möchte, der kann jetzt seine Moos-Ostereier noch weiter dekorieren. Ja, oder man lässt sie jetzt einfach so, wie sie sind. Aber ich werde meine auch noch dekorieren. Ich habe mir jetzt so meine Gedanken gemacht, wie ich meine Mooseier weiter dekorieren möchte. Jedenfalls habe ich jetzt hier verschiedenste Gräserwedel. Die stammen von Wiesengräsern, welche ich vergangenen Sommer gesammelt hatte. Dann habe ich hier getrocknetes Schleierkraut. Das hier ist auch Schleierkraut, hatte ich im Dezember gekauft, aber dieses Schleierkraut wurde, wurde mit irgendwas mal angesprüht. Dann haben wir hier ein paar Federn und ich habe hier etwas Schnur. Ja, und die Schnur wird jetzt mal zunächst wieder an dem Moosei befestigt werden. Genauso im Prinzip wie der Bindedraht. Ja, oder ich sag mal so ähnlich wie der Bindedraht. Mache jetzt hier mal einen Knoten hinein, damit die Schnur jetzt hier schon mal ordentlich dran sitzt. Aber ich muss mal eben noch mal von vorne anfangen. Kleinen Moment. Der Anfang war jetzt ein bisschen zu kurz. So, machen wir hier mal einen Knoten rein oder auch nicht. So, okay, machen wir mal noch einen hinein. Das muss ja hier nachher auch gut dran sitzen. Den Anfang lasse ich jetzt auch mal ein gutes Stück hinausschauen. Man kann da nachher eine Schlaufe dann ja drumherum wickeln, befestigen, machen, wie auch immer. Ja, und dann überlege ich mir mal, welche Materialien möchte ich denn jetzt überhaupt einarbeiten. Bei diesem größeren Osterei habe ich mir jetzt gedacht, nehmen wir mal die etwas größeren Gräserwedel. So, können wir mal 2 Stückchen nehmen. Dann kommt mal etwas Schleierkraut hinzu. Wenn die Gräserwedel noch zu lang sein sollten oder auch das Schleierkraut hier einfach mal einkürzen, mache ich jetzt auch mal. Zack, weg damit.
So, und dann nehmen wir mal eine etwas größere Feder. Ah, die ist ganz gut. Habe das jetzt hier auf die Schnur draufgelegt und wickel jetzt mit meiner Schnur so lange darum herum, bis ich halt der Meinung bin, ja, das reicht optisch an Schnur. Jetzt schneide ich meine Schnur ab und mache hier mal einen Knoten wieder hinein. Ich hatte erst überlegt, eine Schleife zu machen, aber ich bin nicht so super im Schleifenbinden. Das soll ja auch einigermaßen nett aussehen nachher. Zack. Überschüssiges Material schneide ich mir jetzt mal hier ab. Und genauso mache ich das auch gleich mit den 2 anderen Ostereiern. Aber ich glaube, das sieht doch ganz niedlich aus. Schleierkraut hier nochmal etwas zurechtfriemeln, auch die Feder. Man kann das Ganze immer noch justieren, ne? So. Also ich finde es süß. Feder noch ein bisschen rüber. Aber ich glaube, ich hole mir gleich noch etwas Schleierkraut hinzu. Ich hatte das jetzt einfach wirklich so lange aufgehoben. Ja, bis zu diesem Projekt hier letzten Endes. Aber seitdem ich dieses Schleierkraut gekauft hatte, habe ich es leider nie wieder im Geschäft gesehen. Also in der Farbe. Schade, schade, schade. Aber was willst du machen, ne? Ist halt so. Mit der Dekoration meiner Mooseier bin ich jetzt soweit fertig. Ja, und meine werde ich einfach auf so einer Baumscheibe platzieren. Wobei, das kann ich euch ja auch eben noch mal schnell zeigen. Meine Baumscheibe hat im Übrigen einen Durchmesser von in etwa 34 cm. Und auf diese Baumscheibe lege ich mir jetzt mal zunächst Tilansien drauf. Ich forme da jetzt sozusagen mal so ein kleines Nest raus. Das sind jetzt auch Tilansien, die sind schon ein paar Jahre alt. Ich glaube, ich habe die 2020 mal gekauft. Dann kommen die Mooseier hinzu. Ja, und wer möchte, der kann jetzt hier auch noch eine kleine Figur platzieren. So, ich glaube, ich nehme diesen Vogel hier. Ich hatte erst darüber nachgedacht, diesen Osterhasen zu nehmen, aber das passt jetzt nicht so richtig vom Größenverhältnis. Die größeren Osterhasen, die ich besitze, die sind jetzt silber und die passen dann auch nicht so wirklich da hinein. Von daher nehmen wir mal diesen kleinen Piepmatz hier. Ja, und dann ist man mit der Dekoration soweit fertig. Mehr würde ich daran jetzt nicht machen. Es bleibt jetzt natürlich auch noch jedem selbst überlassen, ob er jetzt hier noch vielleicht eine Lichterkette einarbeiten möchte oder irgendwo noch eine Kerze platziert. Aber hier ging es ja jetzt mehr um die Mooseier. Ja, und alle benötigten Materialien für das Projekt findet ihr auch nochmal in der Videobeschreibung. Und dann werde ich mich jetzt auch mal an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Macht's gut, eure Pink Peach. Bye!